In einem kleinen Apfel Sie liege blind und träumen vom warmen Sonnenschein Sie träumen auch noch Weihnachten einen schönen Traum Wie sie als Erden hängen am schönen Weihnachtsbaum Und ist das Fest vorüber, hält es sich die Äpfel auf Und Pflanze ein paar Kinder mit Ehren von unserem Haus Und schon nach ein paar Jahren, du glaubst es wirklich kaum Da wächst das kleine Brummellchen zu einem großen Baum Dieses Lied ist übrigens schon sehr alt, die Melodie dazu hat schon Mozart verfasst Irgendwie kam das Lied so ein bisschen unvollendet vor Und deshalb meine beiden Strophen noch dazu Vielleicht könnte man auch im Kindergarten irgendwann mal eine kleine Aktion starten Und kleine Kerne einpflanzen und dann zuschauen, wie daraus Bäumchen werden Ich denke, da fällt euch vielleicht einiges zu ein Spieltechnisch gesehen habt ihr nur drei einfache Akkorde Und formiere hier einen einfachen Rhythmus, den Allroundschlag 1 Der geht so 1, 2 und 1, 2 und Ihr kennt diesen Rhythmus wahrscheinlich schon von den anderen Videos Von daher kein Problem Ich wünsche euch viel Spaß damit und viel Erfolg beim Apfelbaum pflanzen Wenn euch das Video gefallen hat, dann gebt mir doch einen Daumen hoch Kommentiert vielleicht das Ganze und wünscht euch vielleicht mal ein Lied Ich werde versuchen, das Ganze auf jeden Fall zu berücksichtigen und das Lied zu bringen Und teilt das Video vielleicht auch mit anderen, dass sie auch was davon haben Bis zum nächsten Video, ciao Bis zum nächsten Mal Untertitelung des ZDF, 2020